Pflaume. Nimm das andersrum auch. Breitbild. Alles klar. Shelbys erster Ausflug im Shelby-Wald. Dann halte ich dein Handy fest. So, drehen und lächeln. Kurz darunter ist der Boden, aber kannst du auf der Kamera nicht sehen. Außer dir und Katze. Vordergas. Getobt hat, auf Arbeit geleistet hat, ist sie immer noch so dabei. Oh, ab in die Büsche. Tegel, Tegel, Tegel. Jetzt habe ich auch die richtige Hose dafür. Nicht so wie das letzte Mal in kurzer Hose. Wieder einfach rein. Oh, was war das? Irgendwas, was wir gefunden haben. Schöne Paradies eigentlich, mitten in einer kleinen Stadt. Und die überforderte kleine Shelby. Du siehst, man kann viel sehen auf der Kamera. Kleine Kinder ins Wasser geworfen und zugesehen, dass die anfangen zu schwimmen. Ja, wer nicht schwimmen konnte, ist einfach ertrunken. Fertig, Hände aus. Vielleicht sollten wir das mit Shelby mal ausprobieren, ob das funktioniert. Problematisch könnte sein, dass die Kleine dann wieder ins Wasser geht. Was hast du gesehen? Absoluter Wahnsinn. Krass, juhu. Ja, aber wo man das hin? Erstmal durch die Distel rennen, weil Hund interessiert das Zeug ja. Das hast du schon erledigt.
Ist das ein Hund? Der ist ja noch jünger als Shelby. Oder noch nicht im Stimmbruch gewesen. Na Shelby, den machst du gleich zur Schnecke. Zeig ihm mal, wo der Hund lang rennt. Ich glaube, das ist das gefällt ihm gar nicht. Fahrradfahrer mit dem Bogen. Hier nasse Leggings. Ja, auch nur besser, wird ihr nicht verkühlt vielleicht. Und die Haare gehen auch weg.